YouTuber und Teenie-Star Maelo zeigt seine YouTube-Einnahmen vom Jahr 2020. Teenie Star, was mir verraten, was Teenie Star? Der Maelo hat nämlich zwei YouTube-Kanäle, seinen Hauptkanal mit einer CPM von etwa 6 Dollar und seinen zweiten Kanal mit einer CPM von ca. 5 Dollar. Seine Einnahmen mit beiden Kanälen belaufen sich insgesamt auf ca. 3300 Dollar. Und wer nicht weiss, wer der Maelo ist, bei den Personen habe ich natürlich noch einen kleinen Zusammenschnitt aus Nee. Einem Livestream von Maelo. Ey! Two-Hit, Digga. Digga, Digga. Ehrenmann. Oh, scheiß drauf, Digga. Scheiß drauf, Digga. Digga, rein in die Olga. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Perfekt, Digga. Super Titel, Digga. Kuss, Digga. Digga. Kuss, Digga. Kuss, Kuss, Kuss. Digga. 5 Minuten stille Treppe, Digga. Okay, scheiß drauf. Happy, Digga. Schmutz. Mach nicht diesen. Wir gehen rein da. Wir gehen rein da. Digga. Ehrenmann. Ey, Digga. Ja, okay. Scheiß drauf. Wir gehen rein da. Safe, Digga. Schmutz. So, wir gehen rein. Ja, Digga. Scheiß drauf, Digga. Wir gehen weiter, Digga. Kappa. Kappa. Digga. Meine Fresse, Digga. No homo. Full homo, Digga. Scheiß drauf. Wir gehen rein da. Digga, der abgehoben, Digga. Kuss, Kuss, Kuss. So, also wir gehen rein. Okay, komm, wir gehen rein hier. Wir gehen rein hier. Let's go, Diggi. Also, wir gehen rein. Digga. Kappa, ja. Scheiß drauf. Wir gehen rein, oder was? Scheiß drauf, rein da, Digga. Yalla. Kuss, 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 Kuss. Ehrenbruder. Wir gehen rein da. Digga. Scheiß drauf. Da bin ich raus, Digga. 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 Ja, aber scheiß drauf. Mashallah. Digga. Kuss, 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 Kuss. Scheiß drauf. Ganz ehrlich, scheiß drauf, Digga. Digga. Scheiß drauf, Digga. Ich bin abgehoben, Digga. Digga. Kuss. Kappa. Kappa. Kuss, Digga. Kuss, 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 Kuss. Digga. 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 Kuss. Kappa, ja. Kuss, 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 Kuss. Digi. Köstlich, schmöchtlich. Komm, wir gehen rein. Scheiß drauf, Digga. Wir gehen rein. Los, los, los. Wir gehen rein da. Wir gehen rein da. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Digga. Kuss. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Scheiß drauf. Digga, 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 Digga. Wir gehen rein da. Wir gehen rein da. Wir gehen Wie lang noch? Wie lang noch? Das gibt's doch nicht. Rein da. Abfahrt. Digga. Scheiß drauf, Digga. Komm, wir gehen rein da. Digga. Schmutz. Digga. So ein Ding ist das. Ja, moin. Scheiß drauf, Digga. Mashallah. Schmutz. Digga, Digga. Scheiß drauf, Digga. Digga. Kuss, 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 Kuss. Rein da. Kuss. Kuss, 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 Kuss. Ja, okay, scheiß drauf, Digga. Scheiß drauf, Digga. Hey, weißt du was? Lino, ich sage da dazu nur etwas. Und zwar, weißt du was? Auf die ist wirklich geschissen. Nicht scheiß drauf, Digga, auf die ist geschissen, Mann.